Ja, Matthias Renner, im Unterwallis waren Sie nach dem ersten Wahlgang Bestgewählter. Sie sind da sehr populär und es spricht vieles dafür, dass Sie das Resultat sicher wiederholen können im Unterwallis. Im Oberwallis, was haben Sie sich da zum Ziel gesetzt jetzt für den Sonntag, für den zweiten Wahlgang? Also das Ziel ist ein bisschen mehr als im ersten Wahlgang. Das war schon ein super Resultat. Das war viel mehr als die SP Wählerinnen und Wähler. Und ja, ich glaube mit diesem Dynamik und mit alle Podium auch für Kanal 9, für Radio Rotu, Walliser Boot und so weiter. Viele Oberwalliserinnen und Oberwalliser jetzt kennen mich und ich glaube, das ist das Wichtigste. Wir brauchen Ständeräte, die für das ganze Wallis arbeiten können. Sie haben es angesprochen, ja, vor allem im Unterwallis sind Sie momentan ziemlich populär, kann man so sagen. Jetzt heute waren Sie in Vesbauch auf dem Bahnhof. Was haben Sie da für Reaktionen erhalten? Sie haben da noch Wahlkampf gemacht. Wie sind die Leute im Oberwallis auf Sie zugekommen? Also die Reaktionen sind sehr positiv. Ich bin jung, ich bin nur 32 Jahre alt, aber ich bin in Politik seit vielleicht 15 Jahre und ich höre, das ist das erste Mal, ich höre so viele positive Reaktionen, Rückmeldungen und ja, es gibt etwas, es gibt eine Änderung und viele Personen sagen, dieses Mal stimme ich nicht nur für die Parteien, nicht nur die Liste von der Partei, aber ich stimme für die Personen, für die Kompetenz, für die Erfahrung und ich glaube, das ist eine positive Änderung. Sie haben es angesprochen, Sie sind erst 32 Jahre alt, aber politisch gesehen haben wir das Gefühl, Sie sind schon eine Ewigkeit dabei. Hilft das Ihnen auch, dass Sie ja vielleicht auch junge Wähler abholen können? Sie sind ja selber noch wirklich sehr jung mit 32. Ja, ich glaube, viele Personen sagen, aber ich Ständerat, das ist immer sehr alte Personen und das ist nicht repräsentativ und wir brauchen auch vielleicht für das erste Mal im Wallis eine junge Person im Ständerat. Vielleicht gibt es auch diese Dynamik. Die Leute wollen eine Änderung, wollen etwas Neues und ja, ich glaube, das ist etwas Positives, ja, sicher. Sie haben vorher angesprochen, als Nationalrat kennen Sie vor allem als Kämpfer für den Service Public oder für Bildung, noch mehr Bildung, noch mehr Investitionen in die Bildung. Falls Sie jetzt in den Ständerat gewählt werden, was sind dann Ihre ersten Akzente, die Sie setzen wollen im Ständerat? Ich glaube, meine Werte sind die gleiche im Ständerat als im Nationalrat. Aber im Ständerat, wir müssen ein bisschen ändern. Das ist das Parlament für die Kantonen. Und das Wichtigste wäre für Wallis arbeiten und die Prioritäten sicher für die nächsten Jahre, das ist Wasserkraft, das ist auch Solarenergie. Es gibt ein super Potenzial im Wallis für diese Energie und das ist auch die Industrie. Im Oberwallis, das ist etwas sehr wichtig und ja, das wäre vielleicht die Prioritäten, ein bisschen mehr über die Walliser Problematik machen. Tourismus ist ja auch wieder so ein Stichwort. Ja. Denken Sie, dass es eine andere Tourismuspolitik geben wird, jetzt wo viel mehr Grüne vor allem im Nationalrat sind? Im Ständerat wird ja das schwierig für die Grünen. Aber wollen Sie da auch eine Richtungsänderung, mehr Nachhaltigkeit, bessere Strukturen? Das wird ja zwangsläufig jetzt ändern, wenn so viele Grüne im Parlament sind, oder nicht? Ja, sicher. Mehr Nachhaltigkeit, bessere Infrastrukturen, das ist sehr wichtig für das Tourismus, für unseren Tourismus. Ich glaube, die Unterwalliser sollten ein bisschen über Oberwalliser lernen. Im Bereich Tourismus, die Oberwalliser sind viel besser und ja, wir müssen ein bisschen schauen, was passiert im Oberwallis im Tourismus. Und natürlich unterstütze ich auch die Idee von Beat Rieder für einen Infrastrukturfonds. Das ist eine sehr gute Idee für Tourismus. Ist dann so ein Fonds überhaupt finanzierbar oder ist das realistisch, dass der politisch umgesetzt wird? Das heißt ja immer, der Tourismus hat in Bern keine Lobby. Was sagen Sie dazu? Hat der Tourismus wirklich
wenig oder gar keinen Einfluss in Bern. Sie, wo jetzt schon 8 Jahre da in Bern politisieren. Ist das wirklich so? Ich werde nicht so negativ sein. Tourismus hat Lobby. Es gibt eine parlamentarische Gruppe für Tourismus. Ich bin in dieser Gruppe. Aber ja, wir müssen mehr machen, mehr arbeiten und wir brauchen Unterstützung in verschiedenen Fraktionen. Sicher gibt es schon in einige Kantonen diese Sensibilität, aber nicht in alle Kantonen. Und ja, wir brauchen mehr machen und wir brauchen Mehrheit finden, Mehrheit bauen für das Tourismus, sicher. Sie haben vorhin auch angesprochen, die Wasserzinsen, ein Riesenthema dann vielleicht auch wieder fürs Wallis ab 2024. Haben Sie das Gefühl, dass man da den Status quo, der jetzt ist, dass man den weiterziehen kann? Oder wird das nicht sehr schwierig? Es wird wahrscheinlich weniger Wasserzinsen geben, die ins Wallis fließen. Ich glaube, wir können diese Statu quo zu schützen. Aber wir brauchen ein sehr gutes Lobby machen. Es gibt immer Attack gegen diese Wasserzinn. Ich war Kommissionssprecher für diese Problematik im Nationalrat im Sommersession. Und ja, sicher, das kommt noch einmal in der nächsten Legislatur. Und für diese Dossier brauchen wir 2 verschiedene Ständeräte. CVP allein kann nichts machen. FDP ist immer gegen Wasserzinn. Also wir brauchen ein SP und ein CVP, um eine Mehrheit zu haben im Ständerat für Wasserzinn. Ja. Jetzt, wenn Sie am Sonntag in den Ständerat gewählt werden, das heißt immer, Matthias Renard wäre auch ein guter Staatsrat 2021. Das würde dann wegfallen, oder, wenn Sie die Wahl in den Ständerat schaffen? Nein, wenn ich Ständerat gewählt werde, bin ich nicht mehr Kandidat im 2021 für Stadtrat. Das ist eine Frage von Kredibilität, von Kohäsion. Ich möchte nicht alle Wahlen machen und ich möchte gut meine Arbeit im Ständerat machen. Also ja, das wäre meine Priorität, Ständerat. Was steht jetzt noch an? Die letzte Woche, der Endspurt vor dem 3. November. Was müssen Sie jetzt noch alles machen? Noch viele Debatten oder machen Sie noch viel Wahlkampf? Sind Sie jetzt noch viel unterwegs? Wie sieht jetzt Ihre Agenda aus, so kurz vor dem 2. Wahlgang? Also ja, ich bin viel unterwegs, ich habe viele Podium, noch 3 diese Woche. Ich habe auch Kommissionssitzungen. Ich gehe jetzt nach Bern für 2 Tage von Kommissionssitzungen für Energiekommission. Wir sprechen über CO2-Gesetz. Und es gibt auch viele Aktionen auf die Straße, im Bahnhof. Ich war im Visp, in Sieten, im Martinach, im Monte, wenn ein Event gibt. Und ja, ich glaube, das ist sehr wichtig, die Leute zu treffen und diskutieren und hören, was die Leute wollen. Sind Sie froh, wenn der Wahlkampf durch ist? Ich nehme an, für Sie als Kandidat oder auch für die anderen Kandidaten ist das schon eine stressige Zeit, oder nicht? Ja, es gibt viel Stress. Ich schlafe nicht so viel und ja, es gibt viel Stress und ich bin sehr froh, wenn das ist fertig. Aber die Wahlkampf, das ist auch ein spezieller Moment. Wir treffen viele verschiedene Leute und das ist immer sehr interessant. Wenn Sie eine Prognose wagen, schaffen Sie die historische Wahl am Sonntag in den Ständerat? Was meinen Sie? Zuerst dachte ich, es gibt 10% für mich. Und jetzt glaube ich, das ist halb-halb und ich bin jemand positiv, also glaube ich, am Sonntag gibt es ein Ticket Rieder-Renard. Herzlichen Dank für den Besuch hier im RRU-Studio, Matthias Renard. Merci vielmals.